Die Front in Breiter Formation Steiner Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt Das bleiben im Raum, Keiter, Jodl, Krebs oder Butter Das war ein Befehl Der Angriff Steiner, das war ein Befehl Wer schickt sie? Der Angriff Steiner hat mich verlogen Jeder hat mich verlogen, sogar die SS Die gesamte Generalität ist nichts weiteres ein Haufen Niederprestiger, treuloser Feiglinge Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verblieben Nichts als Feiglinge, Verreicher, Versager Mein Führer, was Sie da sagen ist ungeheuerlich Die Generalität ist der Geschmäusch des deutschen Volkes Sie ist ohne Ehre Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademie zugebracht haben Nur um zu lernen, wie man Messer und Gabel hält Jahrelang hat das Militärakademie nur verhindert Es hat mich jeden nur als weggelegt Widerstand in den Weg gelegt Ich hatte gut daran getan Von Jahren alle höheren Offiziere liquidieren zu lassen Wie Stalin Ich war nie auf einer Akademie Und doch habe ich allein, allein auf mich gestellt Ganze Robber erobert Verräter Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden Es war ein ungeheuer Verrat geübt am deutschen Volke Aber alle dieser Verräter werden bezahlen Mit ihrem eigenen Blut wird sie bezahlen Sie wird ersaufen in ihrem eigenen Blut Bitte gerne Jetzt beruhig dich doch Meine Befehle sind in den Wind gesprochen Es ist unmöglich unter diesen Umständen zu führen Es ist aus Der Krieg ist verloren Aber wenn Sie, meine Herren, glauben Dass ich deswegen Berlin verlasse Irren Sie sich gewaltig Eher jagge ich mir eine Kugel durch den Kopf Lohn Sie, was Sie wollen Lohn Sie, was Sie wollen Sie werden in der Wind In der Wind Ich bin